Selbst in der Tugend ist der letzte Zweck unseres Trachtens die Wollust, schreibt Friedrich Nietzsche. Und die großen Dichter und Geister der Menschheitsgeschichte ließen und lassen sich bis heute manchmal zu erstaunlichen und gar nicht mal so guten literarischen Obszönitäten hinreißen. Also zum Beispiel Brecht, ja, der hochgeschätzte Brecht, auch von mir hoch verehrt, bleibt sich und seinem Verhältnis zu Frauen treu, bringt es auf einen relativ prägnanten Nenner. Komm, Mädchen, lass dich stopfen. Das ist für dich gesund. Was? Lauter. Oh mein. Komm, Mädchen, lass dich stopfen. Das ist für dich gesund. Die Dutten werden größer, der Bauch wird kugelrund. Nun, Martin Walser ist noch kürzer. Schön, wenn man beim Ficken zu zweit ist. Mozart beendet seine Briefe gerne mit und ich bleibe nach wie vor der alte und junge Sauschwanz. Und der göttliche Rilke, das wird jetzt für Sie alle wahrscheinlich eine Überraschung sein, hat auch versucht, poetisch zu schweinigeln. Und es gelingt ihm überhaupt nicht und verleitet diesen unübertroffenen Frauenversteher zu einem wirklich schlechten Gedicht. Nun stoß ich in dich Stufe ein um Stufe, und heiter steigt mein Samen wie ein Kind. Du Urgebirg der Lust. Auf einmal springt der atemlos zu deinem inneren Grate, oh, gib dich hin, zu fühlen, wie er nahte, denn du wirst stürzen, wenn er oben winkt. Werden die Freier ausgeschmiert. Was stört das mich, wenn sie mich küsst, dann weiß ich, wer sie wirklich ist. So nur noch Liebe, Fleisch und Blut, was schert mich da die Freiersbrut? Keine wie sie, keine so rein, sie muss ein Stück von etwas sein, das vor unendlich langer Zeit die Lust gab und die Sterblichkeit. Ihr könnt es glauben oder nicht, wenn es etwas gibt, das mich zerbricht, dann nur, wenn sie mich fallen lässt, das hau mich um, gib mir den Rest. Ja, Freunde, ja, ich liebe diese Hure. Und das für mich schönste, nach wie vor schönste Liebesgedicht von Goethe ist Willkommen und Abschied. Er schlug mein Herz geschwind zu Pferde. Es war getan, fast eh gedacht. Der Abend wiegte schon die Erde und an den Bergen hing die Nacht. Schon stand im Nebelkleid die Eiche, ein aufgetürmter Riese, da, wo Finsternis aus dem Gesträuche mit 100 schwarzen Augen sah. Der Mond von einem Wolkenhügel sah kläglich aus dem Duft hervor. Die Winde schwangen leise Flügel, umsausten schauerlich mein Ohr. Die Nacht schuf tausend Ungeheuer, doch frisch und fröhlich war mein Mut in meinen Adern. Welches Feuer in meinem Herzen, welche Glut. Dich sah ich, und die milde Freude floss von dem süßen Blick auf mich. Ganz war mein Herz an deiner Seite und jeder Atemzug für dich. Ein rosenfarbenes Frühlingswetter umgab das liebliche Gesicht und Zärtlichkeit für mich, ihr Götter. Ich hoffte es. Ich verdiente es nicht. Doch ach, schon mit der Morgensonne verengte Abschied mir das Herz. In deinen Küssen, welche Wonne. In deinem Auge, welcher Schmerz. Ich ging. Du standst und sahst zur Erden und sahst mir nach mit nassem Blick, und doch welch Glück, geliebt zu werden. Und lieben, Götter, welch ein Glück.
Ich liebe Erich Kästner sehr. Erich Kästner ist als Poet, wenigstens in der deutschen Literaturkritik, meines Erachtens schändlich unterbewertet. Und das liegt garantiert daran, dass er es gewagt hat, auch im Kabarett aufzutreten. Und vor allem, dass er sich politisch aus dem Fenster gelehnt hat. Schon in den 50er Jahren gegen die Atomkraft, gegen die Atombombe. Und er wurde dann immer mehr so als ein Dichter zweiter Ordnung behandelt. So einer, der eben schöne Verse macht. Ich halte es für einen bodenlosen Quatsch, überhaupt diese ganze Einstiegung. Für mich ist Erich Kästner einer der wunderbarsten Poeten, den die deutsche Sprache bieten kann. Die Ballade vom Misstrauen. Plötzlich fühlte er, ich muss hinüber. Und er fuhr 5 Stunden und stieg aus. Daraufhin lief er durch viele Straßen, denn er hatte Furcht vor ihrem Haus. Gegen Abend nahm er sich zusammen, doch in ihren Fenstern war kein Licht. Wartend stand er auf der dunklen Straße und der Mond versank im Landgericht. Später hielt ein Taxi vor der Türe und er dachte sich, das wird sie sein. Und sie war's. Mit irgendeinem Manne trat sie hastig in das Haus hinein. Wieder stand er auf der leeren Straße und die Zimmer oben wurden hell. Schatten bogen sich auf den Gardinen. Aus entfernten Garten klang Gebell. Während sich die Stunden überholten, rauchte er und saß auf einer Bank. Gegen Morgen fing es an zu regnen, trotzdem wurde ihm die Zeit nicht lang. Als es tagte, zerrte er die Briefe, die sie ihm geschrieben hatte, vor. Und er las, wie innig sie ihn liebe. Und er nickte zu dem Haus empor. 6 Uhr früh trat der Herr Stellvertreter aus der Tür und ging und pfiff ein Lied. Und der Mann, der auf der Bank saß, dachte tief beschämt, wenn man mich nur nicht sieht. Oben öffnete die Frau die Fenster, trat auf den Balkon und gähnte sehr. Da erhob er sich und ging zum Bahnhof. Sie erschrak und starrte hinterher. Kurz vor dem Ende der Nazi-Diktatur wurden die Geschwister Sophie und Hans Scholl und 4 weitere Mitglieder der Widerstandsbewegung Die Weiße Rose in München hingerichtet. Ihnen und all denen, die sich auch heute noch den Faschisten und dem Faschismus entgegenstellen, ist dieses Lied zugeeignet. Jetzt haben sie euch zur Legende gemacht und in Unwirklichkeiten versponnen, denn dann ist einem um den Vergleich gebracht, auch das schlechte Gewissen genommen. Ihr werdet heute genauso unbequem wie alle, die zwischen den Fahnen stehen. Denn die Aufrechtgehen sind in jedem System nur historisch hoch angesehen. Ihr werdet hier so wichtig, Sophie und Hans, Alexander und all die anderen. Eure Schlichtheit und euer Mut, euer Gottvertrauen erlachte etwas gut. Denn die Menschlichkeit, man kann's verstehen, war hierzuland eher ungern gesehen und beschloss deshalb auszuwandern. Ihr habt geschrien, wollt ihr schweigen, obwohl ein Schrei nichts ändern kann. Ihr habt gewartet, ihr seid geblieben, ihr habt geschrien, wollt ihr schweigen. Es ging ums Tun und nicht ums Siegen. Buona notte, buona notte.
der Mord in mir, dass ich dich jetzt so lang nicht mehr sehe, tut auch nach so vielen Jahren immer noch richtig weh. Und wir sind ja nun schon ein altes, nur selten idyllisches Paar. Doch ich spüre noch immer den zärtlichen Zauber, der in uns von Anfang an war. Buona notte, gute Nacht, Geliebte, man muss sich nicht täglich sehen. Und es ist sicher kein Fehler, auch mal getrennte Wege zu gehen. Und vielleicht bist du jetzt ganz woanders und nicht mal in Gedanken bei mir. Und trotzdem, ich wollte es dir immer schon sagen, dass ich ohne dein Lieben erfriere. Unsere Kinder sind jetzt schon ganz schön groß. Und du weißt es, ich bin nicht so weise. Und ich lass sie so ungerne los. Und du hast ihnen alles gegeben. Und es war nicht einfach mit mir. Sie verdanken dir und deiner Liebe ihr Leben. Buona notte und ich danke dir.